In ihm ist eine Dunkelheit, die sich ausbreitet und einen erfasst wie ein ansteckender Virus, wenn man ihm lange genug ausgesetzt ist. Ich komm von dort her, wo die Blumen nicht mehr blühen und erwarte, dass du bei der Ankunft unterwürfig grüßt. Vermeide Blickkontakt, denn der reißt Wunden in die Psyche. Bist du für die Freveltaten ein Jahrhundert über büßt? Ich bin ein titelloser Meister der Epik. Mein Opus Magnum liegt wie das Village im Schleier des Nebels. Doch es kommt der Tag, da reiß ich ihn dramatisch nach unten. Und der Erdummantelung, damit ne kratertiefe Wunde. Ich hab ein Werk, das überdauert, Bohemian Rhapsody. Ein Monument, alter Bauart der Ruinenwerttheorie. Nenn mich den Architekten und zieh deinen Albert Speer-Vergleich. Und dann schick mir den MI6, den KGB, das FBI. Schick mir die Schweizer Garde, schick ne Paramilitäreinheit. Doch keiner kommt in mein imaginäres Atelier herein. In meinem Gedankenpalast hinter Behemoths Toren lass ich dich in den Tiefen in Tintenfaschfeder kilonen. Dann tauchst du zwischen Megalodonen und Seeanemonen in den abyssalen Zenoten meines Kreativrohres und findest dort Anklang bei den Elegienoten. Atem verlangsamt durch stark erhöhte Sertralindosen bis hin zur Leberzirrhose. Du hast mit Agoraphobie zu kämpfen in meinen beklemmenden Schwarzromantik Texten, denn die bieten viel Raum zur Interpretation, der gespickt ist mit Fallen wie Jigsaw-Hindernis-Parcours. Ich komm von dort her, wo die Blumen nicht mehr blühen und erwarte, dass du bei der Ankunft unterwürfig grüßt. Vermeide Blickkontakt, denn der reißt Hunde in die Psyche. Bist du für die Freveltaten ein Jahrhundert über büßt. Und jetzt runter auf die Knie, runter auf die Knie. Du sollst dich bücken, bis die Rippen deine Lunge perforieren. Sobald der Funke überspringt, darfst du in Unwürde verglühen. Denn nicht jeder ist geboren, um zu führen. Ich bin ein Bild von einem Narzissten, nenn mich Ripper Caravaggio und schrei meinen Namen in die tiefsten Appalachen hoch. Ich residier im Atrium meines Gedankenpalastes mit Stuck und Schnörkel in sixtinischer Tradition. Das hier ist keine Weltblechhütte. Mein Körper ist ein Tempel, mein Verstand die Tempelbrücke. Hol dir ein Special Treatment ab in meinem Wellnessflügel zwischen Engelsbüsten und danach muss man das Becken spülen. Meine bitterbösen Affronts sprechen Bände so verfänglich, dass Gäste sich freiwillig in die Kronleuchter hängen. Ihr seid nicht mehr als Dummies auf einem Atomtestgelände und schon aufgeschreckt, sobald nur ein paar Strohfeuer brennen. Was für Wattvorstellungen, als ob ich Drogenpatient bin. Wie es leider Gottes Favorite und Hollywood-Hanks sind. Ich versprech euch, ich ende nicht wie meine Jugendhelden. Errichte mir Denkmäler nur auf festen Fundamenten. Was zu Hause Jack build, ich baue ein neues Babylon. Welcome to Hell auf der Leuchtreklamefront. Und die Stadtgeschichte basiert auf dem Necronomicon. Denn damit einig Hölle und Erde zur Metropolregion. Ich komm von dort her, wo die Blumen nicht mehr blühen und erwarte, dass du bei der Ankunft unterwürfig grüßt. Vermeide Blickkontakt, denn der reißt Wunde in die Psyche. Bist du für die Freveltaten ein Jahrhundert über büßt. Und jetzt runter auf die Knie, runter auf die Knie. Du sollst dich bücken, bis die Rippen deine Lunge perforieren. Sobald der Funke überspringt, darfst du in Unwürde verglühen. Denn nicht jeder ist geboren, um zu führen. Und jetzt runter auf die Knie, runter auf die Knie. Du sollst dich bücken, bis die Rippen deine Lunge perforieren. Sobald der Funke überspringt, darfst du in Unwürde verglühen. Denn nicht jeder ist geboren, um zu führen. Seine Augen trinken das Licht, schlucken es herunter und es ist weg. Dieser Mann ist der pure Horror, getrieben von der Gier nach Grausamkeit. Seine bloße Existenz ist ein Verbrechen. Aber ich muss zugeben, noch nie hat ein Monster sich selbst besser erkannt als er.